Habitäre, Servus. Jetzt sind wir am Wasserfall in Bergen. Bergen, Nähe von Hochfällen. Chiemgau. Ja, Wasserfall, schau her, Wasserfall. Schauen wir mal, ob wir den Wasserfall finden. Jetzt ist 3:30 Nachmittag. Ziemlich finster irgendwo, bewölkt. Regnet ein bisschen. Oh, da ist er schon. Ein Wasserfall. Der ist vor der Hochfällen-Seilbahn, wie man geradeaus durchfährt, bis Anschlag nach Kohlstadt. Also 3 Kilometer geradeaus durch und dann parken und dann eine halbe Stunde gehen. Ziemlich flach, so ein Forstweg. Wasserfall. Im Wald. Ich weiß nicht, wo das Wasser herkommt. Komisch. Der ist da aufgepumpt. So, noch schnell ausrutschen, das kann ich gut. Fast wie in Thailand. Berge in Oberbayern. Chiemgau. Ja, ja. Also 100 Meter auf ist er. So, Habitäre, Servus.